So, guten Morgen. Zweiter Tag bricht an. Ich bin leider heute wieder ein bisschen spät dran. Ich habe mich gerade eben fertig gemacht, bin frühstücken gewesen und muss jetzt aber noch das Zelt einreißen. Es hat leider so gegen 5, 6 Uhr angefangen zu regnen. Entsprechend ist das Zelt immer noch klatschnass. Ich werde es also nass einpacken müssen und hoffe, dass es nachher irgendwo mal trocknen kann. Die Sonne scheint zwar jetzt wieder. Es hat auch echt nicht lange geregnet, aber ja, das Zelt ist auf jeden Fall jetzt nass. Alles andere habe ich schon eingepackt, nur das Zelt nicht einpacken und das ganze Einpacken hat ein bisschen länger gedauert, als ich dachte. Deswegen bin ich jetzt wieder etwas spät dran. Wir haben jetzt kurz vor 9 und ja, jetzt gleich geht es auf jeden Fall los. Zielrichtung ist Hamburg. So, ist alles verpackt, mehr schlecht als recht, aber ich habe jetzt mal das Zelt und die Schutzplane einfach hinten auf den Sattel geschnallt, also quasi auf den Dryback, wo jetzt noch das Gestänge und so weiter drin ist, in der Hoffnung, dass das jetzt ein bisschen besser trocknet oder zumindest schon mal ein bisschen trocknen kann. Und dann muss ich mal gucken, dass ich das nachher irgendwo mal aufhängen kann. Vorausgesetzt, es fängt nicht schon wieder an zu regnen, dann muss ich den Kram doch in den Trockensack packen. Gut. Los geht's! So, ich bin wieder unterwegs. Jetzt geht es erstmal wieder zu dem Punkt, wo ich gestern von der Route abgewichen bin. Das sind wieder etwa 8 Kilometer. Leider will Google die Karte nicht laden, weil das ist immer wieder hier Fledermausland. Internet ist hier nicht. Zumindest kein mobiles. Einen Campingplatz hatte ich auch keins. Ich hatte gestern kurzzeitig 4G und danach nur noch Edge. Keine Ahnung warum. An derselben Stelle, aber naja. Ja, zum Campingplatz. Die Lage war sehr cool, ne? So schön am Fluss und so weiter. Die sanitären Anlagen waren sauber und ordentlich. Dann habe ich heute Morgen an dem Restaurant, was dazu gehört, gefrühstückt. Fürs Zelten habe ich 9 € bezahlt und 10 € fürs Frühstücksbuffet. Also völlig in Ordnung, meiner Meinung nach. Für 19 € Zelten inklusive Frühstück kann man machen. Einzige, was sich als Nachteil herausgestellt hat, direkt da, wo mein Zelt stand, also direkt neben dem Zeltplatz, führt eine Hauptverkehrsstraße vorbei. Die war leider nachts nicht so ruhig, wie ich gehofft hatte. Vor allem, wenn da mal irgendwie ein großer LKW vorbei donnerte, dann war man direkt wach. Aber ich habe trotzdem ganz gut geschlafen. So, ich hatte jetzt kurzzeitig auch wieder Internet, konnte jetzt auch wieder Google anschmeißen, also Google Maps, damit ich mich auch nicht verfahre. Ich denke, ich würde den Weg zwar auch so finden, aber sicher ist sicher. Ja, ich habe gerade wieder mit der Fähre übergesetzt und ja, ich brauche jetzt noch ungefähr 10 Minuten bis zu dem Ausgangspunkt.
Und dann geht es weiter mit der Pilgerroute. Ich bin gespannt, was uns heute erwartet. Aktuell ist es ein bisschen kühl, ein bisschen feucht. Es regnet aber nicht, aber dafür ist die Lichtstimmung ist unglaublich toll. Ist also sehr angenehm insgesamt. Trotz nassem Zelt und wie gesagt dem nicht ganz so idealen Wetter bin ich bester Laune und freue mich auf die zweite Etappe. Körperlich geht es mir super. Ich könnte jetzt nicht sagen, dass ich gestern Fahrrad gefahren bin. Also ich fühle mich eigentlich wie immer. Und ich denke mal, das ist ein gutes Zeichen. Und dann schauen wir mal, wie weit wir heute kommen. Heute müssen wir die 120 Kilometer aber knacken. Ich bin leider wieder spät unterwegs, aber naja, was soll's. Wenn das Zelt heute Abend nicht immer noch klatschnass sein sollte und ich keine Gelegenheit habe, es zu trocknen, dann werde ich mir vielleicht ein Hotelzimmer nehmen, wo ich das Zelt dann auch mal irgendwie trocken kriegen kann. Aber schauen wir mal, der Tag ist lang und jetzt schauen wir mal, wie weit wir kommen. So, an dem Schild hier bin ich gestern abgewichen vom Weg und jetzt geht es nach rechts, also hier entlang. Und jetzt sind wir wieder auf der Pilgerroute. Mal schauen, wie weit wir kommen. Ich hoffe, dass ich heute, obwohl ich so spät unterwegs bin, es irgendwie früher an den Ziel schaffe. Gestern wurde es dann doch sehr rapide dunkel, also es ging dann irgendwie sehr schnell. Ich habe dann am Ende im Dunkeln gegessen. Das war alles ein bisschen, ja, war halt nicht so schön, war ein bisschen nervig. Vor allem der Zeitdruck, weil ich gemerkt habe, dass es immer dunkler wurde. Und ja, vielleicht schaffe ich es heute ein bisschen früher. Und mir ist eingefallen, ich komme heute durch Hamburg. In Hamburg wohnt ein Kollege von mir und je nachdem, wann ich da ankomme und das zeitlich hinhaut, kann ich bei ihm übernachten. Wäre auch eine gute Gelegenheit, um das Zelt zu trocknen. Aber jetzt schauen wir erstmal, weil wenn ich da jetzt irgendwie am frühen Nachmittag ankomme, dann ist mir das zu früh. Da könnte ich noch ordentlich Kilometer machen. Na, ich schau mal. Ja, es regnet schon wieder. Aber diesmal scheint das kein kleiner Schauer zu sein, wie eben zweimal. Ich glaube, ich muss meine Regensachen rausholen. Denn es regnet schon ganz schön doll. Dann tue ich das jetzt mal. Ist natürlich klar. Ich hole die Jacke raus. Ziehe die Jacke an, mache die Tasche wieder zu. Und dann hört es langsam auf zu regnen. Es nieselt noch ein bisschen, aber nicht mehr so viel.
So, manchmal verstehe ich die Route nicht so ganz, also zumindest was mir Komoot da anzeigt. Von da bin ich gekommen und in die Richtung geht es weiter. Aber Komoot sagt mir, ich soll hier, also hier bin ich hergekommen, da geht es weiter, hier geht es weiter. Komoot sagt, ich soll hier links reinfahren, 100 Meter ungefähr den Weg hier runter und wieder zurück. Das ist mir jetzt schon öfter aufgefallen. Ich dachte, vielleicht gibt es irgendwelche Sehenswürdigkeiten oder sowas, die zur Route gehören. Aber ich habe es eben mal überprüft. Ich habe es jetzt gerade mal überprüft. Da ist nichts. Naja, ich werde diese Abzweigung, die einfach nur hin und zurück führen, jetzt einfach ignorieren. Und ja. So, ich bin jetzt hier in irgendeinem kleineren Ort, keine Ahnung wie er heißt, habe ich irgendwie verpasst. Ich habe jetzt etwas über 25 Kilometer geschafft. Es geht also voran. Tja, jetzt bekomme ich das Gegenstück zu Sand. Matsch. Kommt man leider auch nur sehr schlecht vorwärts. Filmen kann ich dabei unmöglich. Naja, ich hoffe, es ist nicht allzu weit. Ja, das sieht scheiße. Ich musste gerade eben schon so ein Stückchen hier seitlich durch den Wald, weil da riesige Pfützen waren. Und jetzt habe ich ein neues Problem. Da komme ich mit dem Fahrrad nie im Leben drüber. Es sei denn, ich räume alle Taschen ab, kletter über den Stamm und hebe das Fahrrad drüber. Aber ich glaube, dass man hier außen dran vorbei kann. Das werde ich jetzt mal versuchen. Glück gehabt. Da geht's jetzt weiter. So, die Schlammpartie habe ich auch hinter mich gebracht. War am Ende nicht so schlimm, also zumindest bei weitem nicht so schlimm wie der scheiß Sand. Und jetzt gibt es noch kurz hier so einen Energieriegel und dann geht's weiter. Da geht's lang. Oh, es ist windig gerade. Dazu der Regen. Nicht so geil.
geht's bergab. Gleich 35 Kilometer. Es hat leider wieder angefangen zu regnen. Oh, hier muss ich scharf rechts. Hier. Oh, Moment. Da habe ich jetzt nicht genug Schwung gehabt. Ich bin falsch gegangen. Aber es hat geklappt. So. Ja. 35 Kilometer gleich. Nur noch ein bisschen Regen, oder schon wieder ein bisschen Regen. Der Wind wird auch wieder stärker. Aber naja, ich hoffe, dass nachher auch noch mal ein Supermarkt kommt, weil ich muss dann auch immer meine Wasservorräte auffüllen. Ich habe jetzt nur noch eine Flasche. So, jetzt gerade sieht man auch mal wieder ein bisschen die Sonne. Aber das wird nicht lange anhalten, leider. Dafür habe ich jetzt gerade wieder, warte mal, meine Abfahrt verpasst. Das passiert mir ständig. Ich habe ein unglaubliches Talent dafür, Gedanken verloren loszudüsen und meine Abfahrt zu verpassen. Ich musste nämlich da vorne rein. Hier oben fliegt irgendein Helikopter, wahrscheinlich von der Bundeswehr. So. Hier geht's lang. So, mein Plan ist jetzt wie folgt. Das ist nicht mehr weit bis Itzehoe. Beziehungsweise, ich kann es nicht genau einschätzen. Es sind wahrscheinlich so, ja, ich würde mal sagen, nur 30 Kilometer. Also es wären dann bei so, ich bin jetzt bei 37 Kilometer. Das heißt, bei 67 Kilometer, schätze ich mal, kommt Itzehoe. Vielleicht auch bei 70, ich weiß es nicht genau. Das ist so schwer einzuschätzen. Aber ich lasse es mir drauf ankommen. Ich versuche jetzt mal bis Itzehoe durchzuballern, also noch keine größere Pause zu machen. Und dann in Itzehoe irgendwo eine Pause zu machen. Da kriege ich vielleicht auch irgendwas Vernünftiges zu essen. Einen Supermarkt. Meine Vorräte aufzufrischen, also zumindest mein Trinken. Ich habe leider vergessen, auf dem Campingplatz einfach normales Wasser aufzufüllen. Sonst hätte ich mir unterwegs das machen können, weil ich habe noch mir Oatmeal-Mischungen vorbereitet oder Müsli mit wo ich quasi einfach Vollmilchpulver reingetan habe. Das schmeckt eigentlich ziemlich gut. Das heißt, ich bräuchte einfach nur Wasser für. Aber die beiden Flaschen mit Wasser, die ich noch habe, beziehungsweise die eine und die zweite ist fast komplett leer, da habe ich halt Magnesiumtabletten drin und das ist, glaube ich, geschmacklich dann nicht so geil. Naja, wir schauen mal, wie es weitergeht. Das ist aber gerade ganz schön, die Sonne scheint. Aber also da ist es überall blauer Himmel hinter mir. Aber vor mir kommen wieder dicke Wolken, wie man sieht. Das ist ein bisschen gemein. Wobei, ich glaube, da hinten klart das langsam auch auf. Vielleicht habe ich ja Glück und bekomme jetzt so ab Mittag, wir haben ja jetzt 12 Uhr, vielleicht bekomme ich ja jetzt besseres Wetter, ein bisschen Sonnenschein. Das Zelt ist leider natürlich immer noch klatschnass. Ich meine, so kann es eh nicht richtig trocknen. Ist auf dem Gepäckträger geschnallt, aber ich dachte, wenn ein bisschen Luft rankommt, kann es zumindest teilweise trocknen. Aber wenn es die ganze Zeit regnet, ist es natürlich obsolet. Wenn keine Sonne scheint, ist auch nicht unbedingt zuträglich. Na gut, wir sind jetzt in dem kleinen Örtchen Peißen, Kreis Steinburg. Das heißt, wir haben den Kreis Rendsburg-Eckernförde verlassen. So, weiter geht's.
so kann ich mir das gefallen lassen. Sonne ist wieder draußen und es sieht echt so aus, als würde die Sonne jetzt auch ein bisschen bleiben. Ich habe sogar die Regenjacke weggepackt. Und ja, schöne Landschaft, alles grün. So gefällt mir das. Bitte weiter so. Also hier gefällt es mir jetzt mal echt gut. Hier ist echt schön. So könnte es weitergehen. Ja, steigert auch direkt wieder die Laune. Wobei ich auch bei dem Regen jetzt nicht unbedingt schlechte Laune hatte. Es macht ja dennoch Spaß und mit vernünftiger Kleidung geht das ja alles. Aber bei Sonnenschein zu fahren ist doch um einiges schöner. Jetzt haben sich leider wieder dicke Wolken vor die Sonne geschoben. Aber es sieht so aus, es dürfte nicht allzu lange dauern, bis die Sonne wiederkommt. Zumindest regnet es nicht. Noch nicht. Da kam gerade übrigens ein Schild für die Radrouten Itzehoe noch 12 Kilometer. Ist also gar nicht so weit wie ich dachte, also etwa bei 52 Kilometer. Das ist sehr gut. Ich denke, dann schaffe ich es heute auch noch bis Hamburg. So, Itzehoe ist nicht mehr weit. Ich schätze mal, allerspätestens in einer halben Stunde bin ich da. Dann mache ich ein Päuschen. Na, das ist doch mal nett hier, würde ich sagen. Die Sonne müsste auch jeden Augenblick wieder rauskommen. Ja, man fährt heute irgendwie sehr viel von diesen komischen Betonplatten. Die fahren sich teilweise meistens nicht so gut, weil die oft richtig am Arsch sind oder versetzt sind. Dass sie irgendwie eine hohe Kante haben oder Löcher in der Mitte oder weiß ich was. Da sind heute extrem viel von. Naja, so. Der offizielle Weg hätte mich nur an Itzehoe vorbeigeführt. Ich bin aber dann trotzdem in die Stadt reingefahren, nämlich zum Supermarkt, direkt hinter mir zum Edeka. Da ein bisschen Einkauf, ein bisschen Wasser, habe mir 2 Teilchen geholt, einen Joghurtdrink und so einen Becher mit Erdbeeren. Der war sehr gut. Das habe ich mir gerade alles reingepfiffen und jetzt geht es weiter. Natürlich ging es zum Supermarkt durch Itzehoe nur bergauf, restlos. Das war richtig anstrengend und das war auch nicht so knapp bergauf, aber dafür geht es jetzt bergab, zurück. Das nächste Ziel wäre dann jetzt Hamburg. Ich weiß nicht, wie weit es noch ist bis Hamburg. Ich glaube so, ich würde mal schätzen, so gute 50 oder 60 Kilometer. Das müsste doch eigentlich zu schaffen sein. Gerade scheint die Sonne, aber da vorne sieht es schon wieder tierisch nach Regen aus. Es ist extrem windig. Mal sehen, wie das Wetter sich weiterentwickelt.
Da würde ich auch einziehen. Ja, ich hatte eben so einen kleinen Durchhänger, als ich in Itzehoe am Markt war. Irgendwie, ja, es war irgendwie extrem kalt. Ich habe gefroren, ich habe die Jacke wieder angezogen, die ich kurz vorher ausgezogen hatte, und irgendwie wollte mir nicht wirklich richtig warm werden. Und habe mich irgendwie nicht ganz so gut gefühlt. Ich hatte schon die Befürchtung, ich werde krank, das hätte jetzt noch gefehlt. Aber jetzt geht es wieder, wo ich wieder in Bewegung bin, alles wieder gut. Ich muss einfach nur mal wieder eine halbe Stunde strampeln, um wieder reinzukommen. Und jetzt läuft es wieder. Die Sonne scheint auch. Das Einzige, was nervig ist, ist halt der Wind, der wirklich extrem stark ist. Also es kommen immer wieder so richtig heftige Böen, die mich auch richtig zur Seite schieben. Da muss man richtig gegenhalten. Aber zum Glück hatte ich bis jetzt noch keinen Gegenwind. Leider auch kein Rückenwind. Ja, wenn es so windig ist, brechen natürlich auch gerne meine Äste ab. Es fehlt mir noch, dass mir so ein Ding auf den Kopf kracht. Aber wir sind ja hier im Norden, ne? Da ist es ja schon mal gerne ein bisschen windiger. Uiuiui, jetzt hatte ich gerade mal ein paar Meter lang 1A Gegenwind und der Wind hat richtig geblasen in dem Moment. Das macht keinen Spaß, dagegen anzufahren. Da stehst du still. Na ja, gut, für die meisten Norddeutschen ist das wahrscheinlich hier nur ein laues Lüftchen. Für mich ist das ein ausgewachsener Sturm. Aber es gehört halt dazu, nicht wahr, wenn man im Norden ist. Einfach nur Gras, soweit das Auge reicht. Aber irgendwie sehr schön. So grün. So kann man Strecke machen. Schön geradeaus, eben, Asphalt. Das ist gut. Ich habe gerade mal das Zelt nochmal abgemacht und nochmal zusammengewickelt. Diesmal etwas anders, damit die feuchten Stellen oder die noch feuchten Stellen wieder außen sind. Allerdings ist das ganze Zelt, das ist so pitschnass, dass ich bezweifle, dass ich das trocken kriege. So wie es vorher drauf war, war es oben drauf inzwischen einigermaßen trocken. Aber ich glaube, ganz trocken kriege ich es nur, wenn ich das in der Sonne mal ausbreiten kann. Aber da sieht es aktuell schlecht aus, vor allem bei dem Wind geht mir das Zelt nur fliegen. So, ich bin jetzt bei knapp 85 Kilometer. Hinter mir zieht schon wieder Regen auf. Vor mir ist blauer Himmel. Und hinter mir alles grau. Ich habe gerade schon wieder die ersten Tropfen abbekommen. Es ist wie verhext. Also es ist wirklich immer so, die Sonne kommt raus. Genug Zeit. Also lang genug, dass meine Klamotten wieder trocken werden. Und kaum sind die trocken, kommt der nächste Regenschauer. Und der Wind natürlich. Naja.
hatte leider nicht die Kamera schnell genug an, aber das war gerade eine kurze Böe und Regen, unfassbar. Also habe ich in der Form auch noch nicht erlebt. Ja, scheiß Regen, und das vor allem sieht so aus, ich sehe keinen grünen Himmel, genau, keinen blauen Himmel mehr hinter mir. Ich fürchte, das wird jetzt erstmal ein Dauerregen werden. Aber hier werde ich mich mal ganz kurz unterstellen. Ja, jetzt wollte ich mich in der Unterführung eigentlich komplett in der kompletten Regenmontur einpacken. Und kaum halte ich die Hälfte an, ließ der Regen wieder nach. Typisch. Jetzt fängt er wieder an. Naja, ich habe jetzt auf jeden Fall noch eine warme Fleecejacke drunter gezogen, weil langsam wurde es ein bisschen frisch. Und die richtige Regenjacke wieder angezogen. Ich hatte schon überlegt, die Regenüberhose rauszuholen. Aber naja, das hat jetzt erstmal wieder nachgelassen. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Ob das weiter so unbeständig bleibt oder ob jetzt irgendwann mal ein bisschen besseres Wetter mir beschienen ist. Da kommt die Sonne zumindest mal kurz wieder raus, aber die ist gleich wieder weg. Jo, da verschwindet sie wieder. Aber hinter mir, na wobei, da hinten wird es wieder grün. Das lässt hoffen. Wie komme ich denn auf grün? Blau. Da hinten wird es wieder blau. Wenn es grün werden würde, würde ich mir Sorgen machen. Ja, ich fühle mich sowas von verarscht. Da habe ich mich entschlossen, jetzt doch die komplette Regenmontur anzuziehen. Also Regenjacke mit Kapuze und Regenüberhose. Und kaum hatte ich den ganzen Kram an, hat es sofort aufgehört zu regnen. Es ist eine Farce. Ich lasse das Zeug jetzt erstmal an. Wer weiß. Ich glaube, wenn ich das wieder ausziehe, geht es wieder los. Irgendjemand hat was gegen mich. So, 90 Kilometer habe ich gleich geschafft. Und abgesehen von dem ständig umschwenkenden Wetter, läuft doch eigentlich ganz gut. Ich komme gut vorwärts. Natürlich deutlich langsamer als gestern. Also ich habe jetzt aktuell eine Durchschnittsgeschwindigkeit von 18 km/h. Gestern waren es, glaube ich, um die 20. Aber es liegt wahrscheinlich auch an dem beschissenen Wetter und die Wege sind diesmal deutlich schlechter. Ich bin ja gestern sehr, sehr viel Radwege und normale Straße gefahren. Und dieses Mal fahre ich halt mal wieder sehr viel hiervon. Und auch sonst viele Trampelpfade und unebene Waldwege. Eben war auch ein Stück, das komplett unbefestigt war. So gut 150 Meter über quasi Wiese. Aber es läuft, es geht vorwärts. Die Sonne scheint auch gerade wieder. Ich habe nur die Kapuze wieder abgezogen. Aber ansonsten lasse ich die Regenklamotten erstmal. So, ich habe jetzt in Elmshorn ein bisschen Zeit verplempert. Zum einen, weil ich nach Hotels und so weiter geguckt habe, nach Alternativen, falls ich es doch nicht bis nach Hamburg schaffe. Aber die meisten, die ich angerufen habe, sind alle schon belegt. Und die anderen sind mir einfach zu teuer. Und ja, deshalb habe ich mich jetzt entschlossen, trotz allem noch bis nach Hamburg zu fahren. Zum Kollegen. Und ja, das heißt, ich werde wahrscheinlich auch ein bisschen im Dunkeln fahren müssen. Also ich denke mal, so 2-3 Stunden werde ich noch brauchen. Deswegen werde ich jetzt noch ein bisschen Gas geben und wahrscheinlich auch nicht mehr so viel filmen. Wenn ich beim Kollegen bin, würde ich sowieso nicht filmen. Aber morgen geht es dann weiter. So, dann gebe ich jetzt mal Vollgas. So, bis Hamburg sind es noch ungefähr laut Fahrtroutenschildern, zumindest ist es schon ausgeschildert, 48 Kilometer. Wenn ich das Tempo halten kann, soll ich das in 2,5 Stunden schaffen. Ich rechne mal mit 3. Wenn ich 3 Stunden brauche, bin ich so kurz vor 10 da.
Da geht es hin, das kostbare Tageslicht. Ich habe hier gerade so heftigen Gegenwind, ja, ich komme kaum vorwärts. Weil lief es bis gerade eben richtig gut. Ich konnte im Schnitt 25 km/h fahren und kam gut voran. Aber jetzt gerade hier ist gerade wie im Windkanal. So, ich fahre jetzt genau auf die Elbe zu. Ungefähr noch 500 Meter, 600 Meter. Dann komme ich an die Elbe und dann fahre ich an der Elbe entlang bis nach Hamburg. Sobald ich an der Elbe angekommen bin, pfeife ich mir noch mal so 1, 2 Müsli-Riegel rein, damit genug Energie da ist. Ich werde mal ordentlich was trinken und dann kräftig anziehen. Leider sieht es auch wieder nach Regen aus. Ich hoffe, es regnet nicht zu stark. Aber ich kann nur hoffen. Ja, ich glaube, hier zu wohnen ist auch ganz nett. Schön ruhig wahrscheinlich. Ja, es regnet natürlich schon wieder. Kaum habe ich gesagt, es sieht nach Regen aus. Fielen die ersten Tropfen. Wir hoffen das Beste. Egal, ich gebe jetzt alles. Es sind noch sämtliche Hotels. Ich habe auch noch mal alle durchgeklappert. Alle Hotels sind ausgebucht. Ich habe überall angerufen. Außer bei denen, wo die Zimmer 200-300 Euro gekostet hätten, weil das sehe ich nicht ein. Hallo. Aber naja, deswegen jetzt durchziehen bis Hamburg.